Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, okay. Aber komm kurz bei dir, ich warte. Eine PD, was für PD? Mach einen anderen Ort ab. PD. Also. Er Mach kommt Casino. Jetzt. Steht draussen. Zu PD! Wieso PD? Oh, Alter, nein! Mach einen anderen Ort. Mach einen anderen Ort. Macht auf der Baustelle vis-à-vis vom PD von mir. Ja, mach Baustelle vis-à-vis. Du bist so dumm, Junge, ey. Alter, nein, ich kann undercover reden. Kommen die scheiß Cops oder? Also komm, Baustelle, nebendran, dort unten dran. Weißt du, wenn wir unten reinfahren? Du weißt, welcher Ort, dort, wo wir schon oft sind. Ciao. Ich bin stolz auf dich. Jungs, verteilen dir rundum. Ja, voll. Hast du Lass mich eigentlich mal schnell, Waffen? Lass mich schnell allein mit ihm, Genau. ich muss ihm schnell etwas sagen. Jungs, ich habe immer noch eine Waffe. Ich stehe vor der Tür, falls etwas ist, rufst du einfach. Also dumm tut. Ich tu nicht dumm, ich bin nicht. Was ist deine Ich kenn dich, Schuladresse? du bist dumm. Was ist deine Das Schuladresse? 13. 13. Hier, schau. Es bleibt unter uns zwei, ist gut. Danke, Bro. Danke. Bleibt unter uns zwei. Ja, danke. I'm an extremely stable genius. Okay. Die Waffen, wie sie haben. Alles gut, wir nehmen ihn jetzt mit. Ich bin fertig mit ihm. Ich höre dich, ich höre dich, komm schnell, komm schnell. Wo sind sie? Wo sind sie? Oben oder unten? Antworten. Auf der linken Seite oder auf der rechten Seite? Antworten. Unten. Ich bin nicht da, ich mach Zugriff dann. Hand auf. Stopp! Ich tu das Fahrzeug weg. Ja, Ich tu das Fahrzeug weg. Ich tu das Fahrzeug. Sehr schön, Ey, sehr falsche schön, sehr schön. Bewegung. Ja, der Burrito ist mir ja geklaut worden. Warum habe ich wollen zu den Cops Nicht in fahren? dem Ton, hä? Ja, Ist ihnen geklaut worden. ich werde angeschrien und für Sachen beschuldigt, wo mir nicht mal angehängt werden können. Ja, ich habe Schmauchspuren an meinen Fingern, weil ich gerade auf dem Schießstand gsi bin. Wenn Sie das jetzt noch wollen fragen. Und Warum das haben wir Auto dort Information hinten. bekommen? Warum haben wir Information bekommen, dass sie das gewesen sind? Ja, Information bekommen, haben Sie irgendeinen Beweis? Also. Außer der mündliche Aussage von irgendjemandem. Wir haben noch mehr Beweise. Das wissen Ja, okay, dann können Sie mir die vorlegen. Das ist ein Zeuge. Erstens mal haben wir noch Schussspuren. Wir wissen, dass das Auto von ihnen ist und warum sollte das jemand klauen und damit gehen sammeln gehen. Also. Wieso nicht? Also, wenn irgendwo ein offener Burrito steht, dann kann Ja, man dann sich denk ich easy mir- Er ist mitnehmen. abgeschossen gewesen. Dann denke ich mir sicher, ich nehme ihn mit und gehe sammeln mit dem. Das ist eine verdammt schlaue Idee, oder? Ja, weil wenn man dann eben flüchtet, dann wird es ja dem angehängt, wo der Burrito gehört. Und nicht dem, wo sammeln gegangen ist. Also, ich weiß jetzt nicht so, aber. Aber das ist ein Verdacht, dass sie im Burrito ist. Jungs, ja, ein Verdacht, aber es ist noch kein Beweis. Ja, eben dann nehmen wir sie mal kurzfristig fest. Ich tue ihnen eine Handfessel anlegen. Und dass darf ich jetzt fragen, warum sie mir aufs Auto geschossen haben und mein Auto kaputt gemacht haben, obwohl ich mich ja eh schon ergeben habe? Also, der Schaden Damit habe ich nicht damit zu tun. Ich tue ihnen jetzt einmal Handfessel anlegen. Ja, aber der Schaden wird ich einfach ersetzt haben. Wollt ihr noch weiter diskutieren, oder wie? Die mit. Beide mit. Vielleicht? Jungs, Das ist ja mein gutes Recht. Gut, ich befrage Ist gut, nicht der drin. Ich befrage nicht drin. Schon gut. Gehen wir lieber von dieser Baustelle Genau. weg, sonst passiert noch etwas. Tagesbericht von heute, vom 2.9.23, 13.32. Wir haben zwei Illegale verhaftet und die haben mit Drogen gehandelt. Aber leider nur mit so zweitklässlichem Blutwein. Und nichtsdestotrotz, ich liebe meinen Job. Ho, ho! Danke. Paco, komm im Verhör runter. Steckt ihn mal in den Befragungsraum rein und wir besprechen uns vorher alle gegenseitig. Ja, eben. Kann ich noch einen Anwalt anrufen? Das ist Momentan ein Anwalt nicht. Negativ Wie heißt Ihr momentan. Anwalt? Richard Craig. Der kann Anwaltslizenz. Ja, Den muss ich gut. als erstes holen. Hat er schon das Foto Heisst, gemacht? ja, Machen wir noch ein Foto? Gut, das heisst, einer tut jetzt mit dem Recht vorlesen. Ja, ich weiß meine Rechte und ich hätte gerne Wissen eben Sie einen Ihr Anwalt. Recht? Das ist perfekt. Ja, wenn kein Anwalt rum ist, können wir Ihnen leider nicht weiterhelfen. Ja, dann verweigere ich meine Aussagen. Ja, aber Herstellen, Foto machen. Wie wett ich, wenn ich. Wolltest du zuerst von ihm? Ja, wenn er schon gerade da ist. Brille abziehen, bitte, hä? Wir gehen nachher in den Verhörraum, Ja, dann kannst du sie verhören. Mickey Mouse anschauen. Nimm mich mit in den Verhörraum, der erste. Mitkommen. Ja. Steh, warte. Du schießt da, wo ich stehe am besten. Da. Du hast gegen den Spiegel dort.